So, wir sind nicht mehr im Campervan, sondern jetzt wirklich online unterwegs. Wir haben uns auf dem CX Festival getroffen. Wir haben den Campervan jetzt leider nicht zu uns beiden fahren können. Wo sitzt du gerade? Ich sitze gerade bei Bielefeld. Bei Bielefeld. Ich sitze Bei in Bielefeld, Berlin ja. Mitte. Dazwischen gibt es eine Zugverbindung, aber der Campervan hat uns nicht zusammengebracht, sondern wir haben es jetzt digital gemacht. Wir setzen unsere Podcast-Serie fort für alle, die eingestiegen sind im Campervan. Und die Gespräche, die haben uns so viel Spaß gemacht. Wir wollen jetzt diese Gespräche weiterführen. Heute habe ich Jo Stüberitz von PayOne dabei. Jo, vielleicht kannst du 2, 3 Worte dazu sagen, was dich in den Kundenservice-Bereich gebracht hat, und was deine Erfahrung ist. Ich glaube, insbesondere aus dem Innovationsmanagement, aus dem Kundenservice, aus deiner Vergangenheit und jetzt auch in der Digitalisierung, im Prozessmanagement super interessant für alle, die heute zuhören. Ja, ich fange jetzt nicht bei Adam und Eva an, sondern beschränke mich mal auf die jetzige Position. Und Kundenservice ist ein Thema, was ich eigentlich nur streife, aber alles das, was ich tue oder das, was mein Team oder wir auch gemeinsam tun, hat natürlich immer Implikationen auf den Kunden, auf den Kundenservice. Ne? Also von daher war das jetzt nicht ganz, aber wir streifen sozusagen den Bereich. Nichtsdestotrotz spielen Innovationen da sehr großen Faktor und ein wichtiger, großer Bereich. Und das Thema Digitalisierung sowie künstliche Intelligenz steht da natürlich auch mit nicht ganz im Schatten, aber quasi mit nebendran und geht sozusagen Hand in Hand in meinem Team vorwärts. Ja. Und was ja gut passt, du hast den Kundenservice vorher gesehen, ja, du warst nicht in deiner ganzen Karriere bei PayOne, du warst vorher auch mal woanders unterwegs. Ich war vorher auch mal woanders unterwegs. Das waren knappe 4,5 Jahre, auch sehr starker Fokus auf den Kunden, aber eher tatsächlich den Fokus auf die digitale Ausprägung. Also Ja. Online-Fokus, Online-Sales, User Experience in den digitalen Strecken, in den Apps, genau, Marken- und Channel übergreifend, aber der Fokus wirklich nicht auf das Point-of-Sale-Geschäft, sondern digital, ja. Genau, und digital ist heute in der Kundenjourney einiges, was dann in einem regulierten Umfeld bei PayOne wahrscheinlich nochmal eine Herausforderung für sich ist. Da springen wir gleich rein, bevor wir das machen. Und das passt eigentlich ganz gut. Also Regulatorik, Komplexität, das liegt alles recht nah beieinander. Wie auch schon in den letzten Folgen spielen wir jetzt erstmal eine Runde Cards of Complexity, bevor wir loslegen. Und ich hole hier mal den Bildschirm rein. Wir haben hier 4 Karten für dich. Siehst du die Karten? Yes. So, für alle, die noch nicht das Spiel gespielt haben mit uns, beziehungsweise die letzten Folgen noch nicht gesehen haben, noch eine kleine Einführung. Cards Against Complexity ist unsere Variante von Cards Against Humanity. Wir haben hier eine Karte, das ist ein Satz, der muss vervollständigt werden und dann gibt es 3 Optionen und Jo, du wirst eine aussuchen müssen. Die passen vielleicht nicht alle ganz perfekt, aber für eine hätte ich gerne deine Auswahl. Lass uns mal starten. Also, every time your tech stack changes, the CS team panics. Also jedes Mal, wenn deine Technologie sich verändert, wird dein Kundenservice ganz nervös und du löst das durch kostenlose Donuts und Kaffee für alle. Ja, jederzeit, immer wenn ein Wechsel kommt. Du gibst allen ein Change Management Survival Kit mit so kleinen Stressbällen und Atemübungen. Oder aber du findest einen Corporate Buddhist, ja, jemand, der meditative Workshops leitet im Büro, damit alle in der Transzendenz irgendwann die Transformation mitmachen. Welche Karte nimmst du? Boah, gibt's nicht noch eine vierte? Oh, Mensch, das ist gemein. Also ich würde ja sagen, Tipp Nummer 1, vielleicht versuchen nicht zu wechseln und genau dabei zu bleiben, was man verbessern kann. Aber jetzt ist die Karte, wie sie ist. Ich würde tatsächlich, auch wenn sich das jetzt ein bisschen reißerisch anhört, aber das Buddha-Offering nehmen. Einfach all die, weil die alles mit der inneren Haltung tatsächlich anfängt. Also bei der inneren Haltung bei einem selber, ne, wie stehe ich sozusagen mir gegenüber, wie stehe ich dem Team, wie stehe ich den Menschen, die die Veränderung treiben wollen, gegenüber. Und wenn da meine innere Haltung eigentlich im Positiven, im Okay ist, dann kann auch dieser Change, was auch immer, ob das Technologie ist oder ein Prozess oder ein Service oder eine Strategie, dann eigentlich positiv auch
geschehen, ja. Die innere Haltung, die mir selber den Wechsel ermöglicht oder die Transformation ermöglicht und vielleicht, wenn das alle im Team mittragen mit unserem meditativen Geist, einem kleinen Buddha im Gedanken, auch die ganze Organisation mitgehen kann. Schöner Gedanke eigentlich, oder? Ja, Wenn das wird alles deutlich einfacher machen, wenn es so komplex wird. Wenn wir alle einfach genau. relativ meditativ damit umgehen würden, wird es vielleicht auch etwas ruhiger machen, etwas überlegter. Das ist nicht immer so. Und es gibt alle möglichen Dinge, die ich tun muss, um überhaupt so eine Transformation umzusetzen. Jetzt hast du wahrscheinlich davon eine ganze Menge gesehen bei Pay One in den letzten Jahren und in deiner Karriere vorher. Ich glaube, ein Thema, und wir haben vorher kurz gesprochen, ein Thema, was viele, die jetzt im Kundenservice aktuell die Veränderungen durchmachen und selber leiten, interessiert ist, wie gehe ich überhaupt mit Veränderungen um? Wie bringe ich Innovation in mein Unternehmen, in meinen Kundenservice-Bereich, insbesondere wenn ich vielleicht in einem sehr regulierten Umfeld unterwegs bin, wie in Financial Services. Du hast vorher das Innovationsteam geleitet, du leitest jetzt Digitalisierung und Prozesse, du wirst damit ja jeden Tag zu tun haben. Was ist deine Sichtweise vielleicht erstmal auf das Problem? Also was sind die größten Herausforderungen, wenn du so eine digitale Transformation angehst oder ein neues Projekt oder neue Innovationen angehst? Was sind die Herausforderungen, die du typischerweise bei euch und bei anderen Unternehmen siehst? Oh, also bei der Frage fange ich schon an zu schwitzen, um ehrlich zu sein, weil die ist so komplex, wie du sie gestellt hast. Genau, also was mir immer wieder begegnet, ist also A, auch dieses innere Haltungsthema tatsächlich. Ne? Will ich Veränderung? Sträube ich mich davor? Macht mir das eher Angst und auch schon wieder Arbeit und schon wieder ein Change? Genau, also da einmal tatsächlich in eine klare Zielformulierung auch reinzugehen, um alle Beteiligten abzuholen und auch Ängste so ein bisschen zu mildern und abzubauen. Und dann auch, wir hatten es jetzt bei den Karten zwar, dass wir im Buddha Offering unterwegs sind und alles ganz entspannt machen, aber nichtsdestotrotz auch da nicht die Konfrontation scheuen, in Diskussion gehen, in den Austausch gehen, alle Meinungen auch anhören, die auch gehört werden wollen und müssen und auch wenn man sie nicht hören will, sie trotzdem ernst und wichtig zu nehmen und zu schauen, welchen Kompromiss kann man da finden. Ne? Also sich nicht einmal Mhm. blind durchzusetzen oder nachzugeben, sondern tatsächlich schauen, okay, wie kriege ich alle Beteiligten ja, bestenfalls an Bord. Genau, über das Ziel, sich die Anforderungen klar zu machen. Da brauche ich ein Commitment von dem Fachbereich, also wen betrifft es, wenn es den Kundenservice betrifft, worum geht's euch, was wollt ihr und wirklich verstehen, worum geht es dem Kundenservice am Kunden und was passiert mit dem Kunden. Also wirklich auch Mhm. mal zum Kundenservice zu gehen und sich hinzusetzen und auch mal ein Gespräch oder einen Prozess zu durchlaufen. Weil im Kundenservice der Fachbereich weiß sehr gut über den Kunden Bescheid. Die Technik weiß natürlich sehr gut Bescheid, was ist mit KI oder Digitalisierung möglich, aber das beides einmal zusammenzubekommen und zu sagen, okay, hier ist irgendwie ein Wunsch, hier ist die Möglichkeit und jetzt bringen wir es zusammen, gemeinsam und dafür braucht es aber eben eine Person, die übergreifend den Schirm darüber spannt und zusammenhält. Also das ist nichts, was man mal eben so nebenbei machen kann. Man muss ganz klar jemanden benennen, der eben auch diese Fäden zusammenhält, ohne das als groß, ich sage es jetzt mal ein bisschen negativ, aufgeblasenes Projekt aufzusetzen mit Investprozess und Zielarchitektur, ne, sondern erstmal tatsächlich Analyse, Gespräche, Ziel, Anforderungen und dann die Möglichkeiten ausloten. Genau, ich kann jetzt noch irgendwie Stunden darüber erzählen, aber ich hoffe, das trifft so ein bisschen den Kern deiner Frage, wo du hin wolltest. Ja, und ich würd natürlich gerne Stunden drüber sprechen. Das machen wir ja im täglichen Doing bei uns eigentlich nicht anders. Also, ähm, äh, weil viel davon sind ja, also jedes Unternehmen schaut irgendwie drauf und sagt, das ist eigentlich, für mich ist es eine riesen Herausforderung, das hinzubekommen. Ähm, auf der anderen Seite ist viel vergleichbar, man kann viel voneinander lernen. Ja? In diesem Fall, also was ich jetzt von dir mitnehme, klar eine Person, die verantwortlich ist, sich darum kümmert, vielleicht auch nicht in einem Projektsetting, sondern wirklich in der Organisation Verantwortung hat und die da analytisch rangeht und erstmal alles sammelt und aufnimmt und da die unterschiedlichen Teams zusammenbringt. Jetzt sagen wir mal, ich habe das Glück, dass ich so eine Person einstellen kann in meinem Budget, beziehungsweise vielleicht jemanden in meinem Team identifizieren kann, der oder die diese Rolle übernehmen kann. Ähm,
wonach suche ich? Also wer ist die richtige Kandidatin, wer ist der richtige Kandidat für diese Rolle? Und vielleicht, also, wo findet man so jemanden überhaupt? Das ist eine gute Frage, eine schwierige Frage. Wir hatten es auch schon in der, genau, gerade eben schon quasi in diesem kleinen Vorgespräch. Ich habe diese Person glücklicherweise gefunden und ich bin auch wirklich ganz, ganz froh, dass bald der 1.11. ist und genau, dass offiziell ich alle Oft läuft das so, ja, Aufgaben das dauert eine kleine auf Weile. diesen Schreibtisch legen kann und sagen kann, bitte mach und zaubere was. Genau, also was wichtig ist, ist neben den Skills zu schauen, okay, logischerweise der Background hat dieser Mensch schon mal Berührung gehabt mit Prozessen, mit Digitalisierung, mit Kundenservice im weiteren Sinne. Online-Sales hilft auch eigentlich immer, weil einfach dann der Blick stimmig ist zwischen sozusagen Komplexität, Produkt, Kundenservice und eigentlich Technologie und Abläufe dahinter. Und da auch jemanden, der eben in der Lage ist, auch wenn der Weg und das Ziel und das Ende noch nicht klar benannt ist, den Weg zu beschreiten und sich auch traut und mutig ist, ohne klares Ziel erstmal loszulegen und auch ausprobieren zu wollen. Mhm. Also ich glaube, es braucht ein sehr, sehr offenes Mindset dafür. Jemand, der sich eher wohlfühlt, ich sage jetzt Schublade auf und zu, tut mir leid dafür, aber der klassische Buchhalter, ne, der wirklich sich ganz klar an den Zahlen orientiert und einen sehr strukturierten Arbeitsalltag hat, es fühlt sich vielleicht nicht so wohl in so einem Setting. Ne? Also das heißt, es braucht auch eine Person, die auch gerne in ihrem Privaten experimentiert und exploriert einfach mit neuen Technologien. Ne? Also ich stelle sowas immer fest, wenn ich frage, hast du das und das schon ausprobiert? Oder und dann, ja, das ist super toll, dann weiß ich schon, okay, cool, da ist jemand, der teilt so ein bisschen so ein Spirit und hat auch ein Faible einfach für neue Themen und Technologien. Oder auch KI, also jetzt jemand, der damit eine E-Mail beantworten lässt, das finde ich zum Beispiel großartig, weil das einfach zeigt, dass man willens ist, es auszuprobieren. Ja, Mhm. das macht schon einen großen Unterschied, ja. Ja. Und dann finde ich, oft gibt es so eine Frage nach Kontext. Ne? Das eine ist, ich möchte irgendwie was sehen, aber ich muss natürlich auch irgendwie verstehen, worum es denn geht. Also jetzt, du hast gesagt, ich will die Fachbereiche zusammenbringen. Ich möchte, also analytisch Skills brauche ich, damit ich das alles verstehe. Wahrscheinlich interpersonell nochmal die Leute irgendwie zusammenzubringen. Ich muss selber experimentierfreudig sein. Wie viel Kontext brauche ich vom Unternehmen, von den Prozessen, von der Industrie? Oder wie viel vielleicht auch nicht. Das ist ja auch oft gesund. Ja? Ich bin irgendwie Ex-Berater und würde jetzt mal sagen, ich darf das wahrscheinlich sagen, Berater haben hin und wieder mal mehr und mal weniger Kontext und wahrscheinlich gibt es irgendwie so eine Mischung daraus, die gesund ist. Ich habe immer gerne Inhalte und Industriefokus gemocht. Ja? Also irgendwie beispielsweise viel im Financial Services Bereich zu arbeiten, macht, glaube ich, einen Unterschied. Aber irgendwann wird man ja auch gefangen in den Denkstrukturen. Was braucht die Person? Wie tief muss man das Unternehmen kennen versus wie weit muss man eigentlich auch außen sein, damit man Innovationen reinbringen kann? Eher außen tatsächlich. Also meiner Erfahrung nach ist es für die Person, die die Position bekleidet und sich um Innovationsthemen kümmert, vorteilhafter, nicht so tief in die Prozesse und Strukturen eingebunden zu sein. Ne, die Person sollte natürlich in der Lage sein, das aufzunehmen und zu Mhm. verstehen und ernst und wichtig zu nehmen, ne? Und nicht sagen, so eine BaFin-Regulierung egal, ne? Interessiert mich ja nicht. So BaFin-Regulierung hin und wäre wieder relevant, ja. wäre jetzt nicht so Für alle vorteilhaft, Zuhörer, genau. die aus dieser Organisation gerade zuhören, genau. Ja. Ist uns natürlich auch sehr, sehr wichtig, ne, dass alles compliant, reguliert, ne, Risk, AML, KYC, ich sag's auch mal fürs Protokoll, definitiv ist ein großer Fokus, aber die Person muss jetzt selber kein Experte sein für diese ganzen Prüfprozesse. A, weil wegen viel zu umfangreich und B, beschränkt es natürlich auch in der, ich sag mal, Freiheit der Möglichkeiten, aber diese Person muss in der Lage sein zu übersetzen. Ne, Mhm. da möchte ich hin. Diese Möglichkeiten bietet mir diese schöne neue Welt. Und okay, ich habe verstanden, wir müssen den Kunden dreimal prüfen. Okay, aber auch zu sagen, so wie es jetzt passiert, muss das denn sein? Könnte man das nicht so und so und so umstellen oder können wir jetzt hier nicht einen Schritt sparen oder reicht das, wenn wir den Kunden vorne abholen und er ein Häkchen setzen muss? Also einfach wirklich sehr, sehr flexibel in den Mhm. Möglichkeiten zu sein. Und dafür muss man aber auch schon viel gesehen und selber ausprobiert haben. Und das
geht ja gar nicht anders. Woher soll man sonst diese Kreativität und die Ideen nehmen, wenn man überhaupt nicht neugierig ist und nicht Lust hat, neue Technologien auch kennenzulernen? Super. Jo, vielen, vielen Dank Ach, für die das war's schon. Einblicke in deinen Alltag, Ja, Innovationsalltag und erstmal viel Glück und viel Erfolg für den Start am 1.11. Das hört sich nach einem großen Schritt nach vorne an. Ich hoffe auch, dass ja, viele, die jetzt zugehört haben, vielleicht eine ähnliche Rolle finden können. Ich glaube, das ist so sehr der Insight für Teams, die das machen können, die eine Person finden können dafür, die sich Vollzeit mit Innovationen beschäftigen kann, wahrscheinlich hilfreich, gerade im Finanzsektor, wo ich auch die Tiefe der Regulatorik mit verstehen muss und trotzdem vielleicht von außen komme, damit ich viel Innovation reinbringe. Vielleicht noch ein letzter Gedanke für alle, äh, wenn ich die Person vielleicht nicht finden kann. Ja, und ich möchte jetzt aber heute anfangen und möchte eigentlich kundenzentriert arbeiten und meine Prozesse verbessern, meine Arbeitsweise verbessern. Ähm, äh, Wie denkst du darüber nach? Was ist dein Tipp für andere Personen in deiner Rolle, vielleicht auch in kleineren Organisationen, die ihren Prozess kundenorientiert verbessern wollen oder vielleicht kleine digitale Tools mal selbst einführen wollen? Hast du einen Tipp für alle, die zuhören? ja, also ich habe einen super Tipp, wenn Mhm. man selber sich in die Lage befähigen möchte, die Kundenperspektive einzunehmen. Und zwar wäre auch wieder das Thema Berater. Ich glaube, den habe ich von einem Berater abgeguckt und das hat er mir freundlicherweise mitgegeben. Und das ist tatsächlich, wenn die digitale Anwendung, die Customer Journey gestartet wird, dann tatsächlich nach dem ersten, zweiten Screen, egal da, wo man quasi gerade einsteigen möchte, einmal die Information aufzunehmen, wahrzunehmen und bevor man weiterklickt, die Augen zu schließen und sich zu überlegen, was wäre jetzt meine Erwartung als Kunde, was da jetzt stehen soll. Das Mhm. funktioniert auch, obwohl man die Anwendung kennt, interessanterweise. Und dann die Augen zu öffnen, weiterzuklicken und festzustellen, oh, da stehen ja ganz andere Infos. Ne? Also sozusagen Ja. Erwartung hat nicht gematcht in dem Fall. Und so immer weiter vorzugehen. Und auch das Thema Augen schließen und wie ist die Seite aufgebaut, hilft auch total. Ne? Ich habe in der Schule Kunst als Leistungsfach gehabt und Physik, aber genau, das kommt aus der Kunst. So gut wie der Maler, der Künstler das Bild kreiert hat, desto besser bleibt es in Erinnerung. Ja, also das heißt auch ein Bild anschauen, Augen schließen und wenn man das gut im Kopf konstruieren kann, dann ist es ein super, super Bild und so ist es auch beim Screen eigentlich, ne? Dass man anschaut, analysiert, wo ist was aufgebaut, strukturiert die Augen schließt und sagt, ah, okay, so war das, dann spricht das schon mal dafür, dass es ein guter Aufbau, ein super Screen ist und Farbsetting etc. pp. Und man den Kunden dann möglicherweise da schon mal gut abholen kann. Vielen Dank dir, Jo. Das war sehr, sehr insightful, glaube ich, unser Gespräch, sowohl zu überlegen, wen brauche ich in meinem Team, um Innovation reinzubringen, aber auch wenn ich selber machen möchte, wie kann ich eigentlich mit einem einfachen Gedankenspiel beziehungsweise mich in den Kundenbrille reinversetzen, was verändern. Und das passt eigentlich ganz gut als Bogen zur Meditation. Einfach mal zwischendurch die Augen schließen und in sich reinhorchen, beziehungsweise in den Kunden reinhorchen, ja, sowohl in der Transformation, wenn ich Teil dessen bin, das war die Karte, die du ausgewählt hast, als auch wenn ich vielleicht etwas verändern möchte aus Kundensicht und in die Kundenperspektive selber gedanklich wechsle. Jo, vielen Dank für deine Zeit heute, hat mir extrem viel Spaß gemacht und ja, ich freue mich schon, vielleicht das nächste Mal dann Cards of Complexity in ein paar Monaten zu spielen. Für alle, die zuhören, wir fangen an, ein Cards of Complexity Spiel zusammenzustellen. Und wer das bekommen möchte, darf sich auch unten in den Kommentaren schon mal einmal registrieren für das Spiel. Das wird in 2025 rauskommen. Wir hatten schon mehrere Anfragen dazu. Jo, vielen, Ah, vielen Dank. Viel Erfolg sehr für deine gut. Zeit bei Pay One und für die nächste Phase, die dann im November startet. Ja, vielen Dank dir, Jan. Und ich freue mich, wenn du vielleicht mal dieses wunderbare Spiel spielst mit den Karten. Ne? Ja, vielleicht müssen wir das dann umdrehen. Ist notiert. Genau. Lass uns mal schauen, wer mich dann interviewen kann dafür. Ja, genau. Sehr gut. Jan, Besten vielen Dank dir. herzlichen Dank dir. Gut. Tschüss.